Wer von euch da aussen hat früher in der Schule auch Rundlauf gespielt? Ich kann mir erzählen, was ihr wollt, aber Rundlauf, das ist eine Szene gewesen. Also für die Leute, die es nicht gespielt haben und denken, das ist so ein faires Alle gegen alle Spiel: Es hat Leute gegeben, die haben einen Tennisschläger gehabt. Und es hat die Leute gehabt, die mit der Hand gespielt haben. Es gibt ja immer so die eine Person, die hast du einfach nicht so gern, oder? Wenn ist so deine Freundesgruppe, ah, es ist nicht so, ich wisse. Plötzlich, du siehst, die Person ist da links neben dir im Rundlaufen, so am Rumrennen. Es ist neben dir. Immer, immer hoch den Ball gespielt zum anderen und der andere: Batz! Was für fair, da wird teamet bis zum geht nicht mehr. Die hure Böhnli, die du bekommen hast, du kannst mir nicht erzählen, dass der andere vier Böhnli bekommen hat in zwei Runden. Die ganze Zeit die Leute, die gesagt haben, sorry, ich habe noch das Böhnli von letzter Runde. Ma, heb deine Schlu. Plötzlich hat irgendeiner random irgendwo ein Böhnli erfunden. Oh, die Diskussion an dem Rundlauftisch, puh. Aber der grösste Anschiss, der passieren kann, ist, wenn du direkt zum Start rausfliegst und du die ganze Zeit musst zuschauen, du bist so dort am Sitzen, du so, ma, fliegt mal raus, 20 Leute, Pause geht noch 10 Minuten, bitte macht schneller. Er hat Rundlauf früher auch gespielt mit seinen Kollegen und Kolleginnen. Eigentlich müssten wir Rundlauf mal wieder mit spielen mit Kollegen. Ich bin sicher, es wird vielleicht ein bisschen lockerer sein. Nein, eigentlich nicht. Aber die Leute, die mit Hand damals Ping-Pong gespielt haben. Wie? Du, what the fuck? Ich habe damals so einen Ping-Pong-Schläger gefunden in der Sporthalle. Ja gut, ich habe ihn einfach mitgenommen. Sind ihr Handspieler gewesen? Schreibt es auch mal in die Kommentare, ich bin gespannt. Und taggt eure Leute in diesem Video, dass wir mal wieder Ping-Pong spielen. Boah, vermisse ich die Zeit im Rundlauf in der Schule. Primarschule vor allem, grösste Szene.